Wir gehen hinaus in die Welt, wir gehen auf große Reise, tragen die Heimat im Herzen von Kontinent zu Kontinent. Über die Berge, über das Meer, bis ans Ende der Welt. Tausend Sprachen, eine Botschaft, tausend Worte, ein Gefühl, tausend Stimmen, eine Sehnsucht, dieser Weg führt zum Ziel. Wir sind alle wie ein. In den Träumen ist die Sprache gleich. Ein Himmel, eine Sonne, wir sind wir, wir sind alle wie ein. Unsere Freundschaft.